Das sieht aus wie eine Hütte, ist aber eigentlich ein Kinosaal. Kinosaal für echt spektakuläres Naturkino. Kommt mal mit. Das war ein Vogelbeobachtungspunkt. Das ist auf jeden Fall schon wirklich faszinierend, was Natur alles kann. Also auch wenn es echt neblig ist, aber ich bin schwer beeindruckt, was hier los ist am frühen Morgen. Das müsst ihr auch mal machen.